Wir sind auf dem Weg zum Ort Puntes de Canegre, das ist ganz grob in der Nähe von Mazauron. Dort gibt es einen neuen Stellplatz mit dem Namen Area Sol Canegre und den wollen wir besuchen. Herzlich willkommen zu diesem Video. Wir waren vorher auf dem Stellplatz Oasis Almar in der Nähe von Vera. So hatten wir nur etwa 70 Kilometer bis zu diesem Stellplatz. Man sieht hier unseren Standort. Dort stehen wir und dort ist auch der Stellplatz. Und das ist nicht weit entfernt vom Meer. Aber jetzt fahren wir erstmal in den Ort Puntes de Canegre rein. Dieser Ort ist vom Stellplatz circa 1 Kilometer entfernt. Puntes de Canegre ist ein recht kleiner Ort, hat aber 3 Restaurants hier direkt am Meer. Wenn wir jetzt hier gleich nach rechts schauen Richtung Meer, dann sehen wir, was das Unwetter hier angerichtet hat. Der starke Regen hat hier viel Dreck hingespült. Da ist man noch dabei, das zu reinigen. Auch wenn es sich um einen kleinen Ort hier handelt, er wird am Wochenende oft von Spaniern besucht. Die sitzen hier gerne am Meer und essen was und dann wird es hier richtig voll in dieser Straße. Wir kennen diese Region schon seit 20 Jahren, sind immer wieder gerne hierher gefahren, weil es hier wenig Tourismus gab. Jetzt hat sich es ein bisschen geändert durch die Stell- und Campingplätze und es war auch immer sehr preiswert hier. Das hat sich vielleicht inzwischen auch etwas geändert. Auch hier sieht man wieder rechts und links die Schäden durch das Unwetter. Wir fahren jetzt hier auf der RMD 21, eine Straße, die parallel zum Meer führt und die führt uns jetzt auch zum Stellplatz hin. Jetzt kommt als erstes die Zufahrt zum Stellplatz und wenn man noch ein Stück weiter fährt, dann kommt der Campingplatz Parazuelos. Dieser neue Stellplatz hat den Namen Area Sol Canegre. Das kann ich vorausschicken. Diese Zufahrt hat dem starken Regen und der Überschwemmung standgehalten. Also hier gab es keinerlei Probleme, dies hier zu befahren nach dem Unwetter. Wir wissen, dass der Platz noch nicht komplett fertig ist. Es gibt auch noch keinen Strom und die Duschen und Toiletten sind auch noch nicht nutzbar. Auch das Check-in-System funktioniert noch nicht. Ist noch nicht komplett fertig. Wir mussten uns so erst bei anderen Campern erkundigen, wie wir den Platz befahren können, sodass wir durch das Tor kommen hier. Zurzeit ist es noch so, dass man einfach vor das Tor fährt und dann öffnet es sich und man kann den Platz befahren. Das wird sich aber in nächster Zeit noch ändern. An der Einfahrt ist ein Automat, dort checkt man ein. Das wird später über ein Kennzeichenerfassungssystem geregelt. Das ist alles noch nicht ganz fertig. Und darüber werde ich aber später noch genau berichten, wie das Ganze funktioniert. Wie man hier schon sieht, handelt es sich um einen sehr großen Stellplatz. Es soll hier 120 Parzellen geben. Im Moment gibt es hier sehr viel freie Plätze. Das ist natürlich für uns gut, da wir nicht reservieren, konnten wir ohne Probleme hier diesen Platz nutzen. Es gibt hier 2 Kategorien von Plätzen. Einmal kleinere Plätze, die kosten 12 Euro, die nutzen wir hier. Und wenn man ein großes oder sehr großes Fahrzeug hat, mit 10 Metern und mehr, muss man einen großen Platz nutzen. Der kostet dann 16 Euro. Die Plätze sind hier alle schräg angelegt, so dass man den ganzen Tag Sonne hat. Und wenn man so wie wir steht, dann hat man auch Glück und man kann bis ans Meer schauen. Dadurch, dass man hier versetzt steht, macht man sich hier nicht gegenseitig unbedingt Schatten. Jedenfalls nicht so stark, wie wenn die Plätze gerade angeordnet wären. Der größte Teil der Stromanschlüsse auf dem Platz ist fertig. Allerdings fehlt die Abnahme der Behörde noch. Im vorderen Bereich sind die langen Plätze. Dort kann man stehen mit Fahrzeugen von bis zu 12 Metern. Am Ende des Platzes findet man 2 Entsorgungsstationen. Hier kann man seine Kassette entleeren und es gibt einen Bodeneinlass, wo man sein Grauwasser ablassen kann. Und am Rand gibt es eine Öffnung, dort kann man seinen Fäkalientank entleeren bzw. Schwarzwasser ablassen. Das ist immer gut, wenn so eine Öffnung da ist, dann können alle, die einen Festtank haben, einwandfrei entsorgen.
In der Mitte des Platzes gibt es eine weitere Station. Hier kann man auch die Kassette entleeren und auch Frischwasser tanken. Auch in der Mitte des Platzes gibt es 2 Gebäude mit Dusche und Toilette, die aber noch nicht in Betrieb sind. Wir haben Mitte März 2025 zur nächsten Saison, also sprich ab Herbst 2025, soll das Ganze fertig sein. Waschmaschine und Trockner sind schon im Betrieb, kann man also schon nutzen. Vorne an der Zufahrt zum Stellplatz finden wir ein kleines Häuschen und dort finden wir auch den Chef vom Platz, den Johann. Er ist meistens am Morgen von 10 bis 15 Uhr da und dann wieder am späten Nachmittag. Zurzeit kann man die Platzgebühr noch bei ihm bezahlen, aber es gibt auch schon die Möglichkeit, hier an diesem Kassenautomaten die Platzgebühr zu zahlen. Das ganze System ist noch nicht komplett in Betrieb, wird nachher mit Kamera überwacht und Kennzeichenerkennung. Das Ganze funktioniert noch nicht ganz, aber wenn man hier bezahlen möchte, das geht schon. Ich habe den Chef, den Johann, zu diesem Bezahlsystem befragt. Er hat mir das Ganze erklärt. Ich bitte um Verständnis, er spricht nicht perfekt Deutsch, aber ich denke, man kann es verstehen, was er meint. So, jetzt stehen wir hier auf einem neuen Stellplatz in Puntis de Canegre und vor mir steht der Inhaber, der Betreiber des Stellplatzes. Wenn ich das richtig weiß, ist es der Johann. Heißt du Johann? Hallo. Ja, hallo. Wie geht's? Ja, alles gut? Alles gut. Ja. Du hast hier einen neuen Stellplatz aufgemacht. Hattest genau. vorher den alten auf der anderen Seite. Genau. Jahrelang, ich glaube fast 10 Jahre. Ja, ich habe die alte Platz von 10 Jahre oder 9 Jahre offen. Ja. Und jetzt ich habe ein neues Projekt mit mehr Service, mehr Optionen. Ja. Und jetzt viele Leute kommen, alles gut. Aber dieses Jahr ist nicht normal in Spanien mit Regen. Ja, das ist, genau, da hast du recht. Ja. Jetzt sag mal, wie heißt der? Wie ist der Name von diesem Stellplatz? Ja, der Stellplatzname ist Area Sol Calnegre. Okay, ja, das kann man sich merken, ja. Genau. Okay, jetzt hast du hier ein besonderes System. Wir bezahlen, Schranke offen, Tor geht auf und so weiter. Wollen wir mal kurz drauf werfen. Man kann also hier die Sprache, wenn man jetzt Deutsch ist, dann kann man hier die Sprache wählen. Genau, ich habe dieses neue System, warum ich denke, ist gut. Die Leute kommen vielleicht morgen früh oder in der Abend und nicht eine Person hier in der Rezeption und du kannst registrieren und kommen in den Stellplatz. Okay? Ich habe eine Taktil hier und wir haben alles Language. Ja, die hier. Sprachen, verschiedene die Sprachen. Okay? Ja. Und wir haben hier die Deutsch. Ja. Hier haben die reservieren die Parkplätze. Ja. Wir haben hier Parkplatz reservieren und mit einem Plan du gucken die Nummer Parzellen und du kannst gucken hier rot die Parzellen ist buchen und grüne ist frei. Die frei. Ja. Okay? Ja. Ich habe differente Parzellen mit different Preis. Ja. Normalpreis ist Komfort 12 Euro. Ja. Und die große 16 Euro. Okay? Ja. Große, das ist dann mehr als 10 Meter, kann man stehen. Genau. Womo mehr 9 Meter Minimum. Warum? Warum in einem Komfortplatz du kannst bleiben mit 8 Meter, kein Problem. Ja. Okay? Wie hier 50, okay? Grüne. Hier und wir schreiben die weiß Personal, Nummer, hier, schreiben hier, bla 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 bla, Log, hier die Namen, Nachnamen, hier suchen, wo ist Germany und wir können registrieren. Und Automat, wir haben mit Karte bezahlen, hier mit Code, mit PIN oder Wireless. Ja, okay. Geht es auch mit dem Handy? Contactless. Kann man auch mit dem Handy bezahlen? Genau, auch. Geht auch, ja, okay. Auch mit Handy. Ja. Und du haben ein Ticket und mit Ticket du haben die Code, die Passwort für die kleine Tour. Ach so, ja. Ja, und haben deine
Information und du bezahlen mehr Tage, wann du brauchen. Ah ja, okay. Ja. Und wenn ich jetzt rausfahren will, dann öffnet sich automatisch das Tor. Genau, ich habe 2 Kameras und eine Kamera Check-in und eine Kamera Check-out. Ja. Wenn du bezahlen, kein Problem, deine Autonummer, Automat-Tour offen. Ja, okay. Kein Problem. Kein Problem. Ja. Okay, Johann, dann danke ich dir erstmal für deine Ausführungen. Ja, wir sind gerne auf deinem Platz. Ja. Und ich werde berichten. Vielen Dank auch. Danke. Der Stellplatz ist nur 100 Meter circa vom Strand oder vom Meer entfernt, also ganz schnell zu erreichen. Durch den starken Regen und Unwetter ist der Strand in Mitleidenschaft gezogen und auch verschmutzt, aber das soll sich in den nächsten Tagen ändern hier und dann wird das aufgeräumt. Man ist jetzt erst mit anderen Dingen beschäftigt. Wer ein Fahrrad dabei hat, idealerweise ein E-Bike, der kann hier auch was unternehmen und zwar ist nicht weit entfernt die Schlangenbucht, einigen vielleicht noch bekannt. Dort gab es mal einen Stellplatz. Dort kann man hinfahren, dort gibt es noch eine kleine Bar, dort kann man einen Drink einnehmen und das machen wir jetzt gerade mal. Bis zur Schlangenbucht sind circa 6 Kilometer, fast alles asphaltierte Straße, aber wir kommen auch an eine Stelle, dort hat das Unwetter, der starke Regen auch wieder Schäden angerichtet. Hier haben wir nur noch eine Schotterpiste, aber geht zum Fahren, ist soweit okay. Jetzt haben wir gleich die Schlangenbucht erreicht. Man kann jetzt nicht mehr reinfahren in diese Einfahrt. Es gibt jetzt hier eine Höhenbegrenzung, sodass es für Wohnmobile gesperrt ist. Wir kennen diese Bucht schon lange, circa 20 Jahre. Wir sind in den früheren Jahren, wo hier noch kein Betrieb war, wo es noch alles sehr ruhig war, hier sind wir dann bis spät in den November hinein zum Schwimmen gegangen. Damals gab es diese Stellplätze, die hier jetzt am Meer sind, noch nicht. Damals haben wir auf dem Stellplatz Villa Brisa, circa 10 Kilometer von dieser Bucht entfernt, gestanden. Leider ist das Wetter heute nicht so ideal. Es weht ein strammer Wind. Gefühlt haben wir Temperaturen 12, 13 Grad. Deshalb ist eine Jacke schon angesagt hier. Der Stellplatz hat ja vor circa 2 Jahren oder 1,5 Jahren geschlossen, aber es gibt hier noch eine kleine Strandbar. Hier kann man was trinken und auch was essen oder eine Kleinigkeit essen. Es gibt auch die Möglichkeit, hier zu dieser Schlangenbucht herzuwandern vom Stellplatz aus. Der Wanderweg ist aber so ein bisschen anspruchsvoll. Man sollte da schon ein bisschen Übung im Wandern haben. So sieht das Ganze von oben aus bei Google Maps. Wir sehen in der Mitte den ehemaligen Stellplatz, da sieht man noch die Mobile stehen, rechts die kleine Bar und links einen Parkplatz. Dieser Stellplatz wurde geschlossen, weil keine Genehmigung für diesen Stellplatz vorlag. Wer hier im Herbst kommt, kann hier noch einen schönen Badeurlaub erleben. Dann sind die Wassertemperaturen bis in den November hinein noch angenehm. Das Wetter ist im Moment sehr durchwachsen hier in Spanien, wie bei uns im April, würde ich sagen. Wieder zurück auf dem Stellplatz. Der Stellplatz ist in den Sommermonaten Juli, August geschlossen. Das gesamte Gelände des Stellplatzes ist eingezäunt. Hier, was wir rechts sehen, ist eine große Freifläche. Hier kann man auch mit dem Hund gehen. Also Hunde sind hier erlaubt. Wer alle Informationen vom Platz braucht, der gehe bitte auf die Internetseite, auf die Webseite des Stellplatzes. Dort gibt es ganz viele Informationen und dort gibt es auch die Möglichkeit, einen Platz hier zu reservieren, wenn man das möchte. Das hatte ich hier auch noch gerade gelesen und auch schon gesehen. Es gibt hier am Strand eine kleine Bar, Restaurant. Dort kann man was trinken und auch was essen. Ist circa 300-400 Meter vom Platz entfernt. Wer einkaufen möchte, der muss etwa 4-5 Kilometer fahren. Und zwar gibt es dort einen kleinen Sparmarkt. Dort bekommt man fast alles, also auch Frischfleisch. Unsere Orte wie zum Beispiel Mazarrón oder Puerto Mazarrón sind circa 20 Kilometer entfernt. Dort gibt es natürlich die bekannten Discounter. Wer mit dem Fahrrad fährt, ein bisschen vorsichtig mit der Strecke am Meer entlang, die ist teilweise schwierig. Das vielleicht noch, spanische Gasflaschen kann man hier auch tauschen. Es gibt hier Cepsa und auch Repsol-Flaschen.
Was uns hier gefällt, ist, dass man hier fast den ganzen Tag die Sonne hat. Nicht nur fast, sondern hat hier die Sonne, wenn sie dann scheint. Und so kann man auch am Abend noch schön draußen kochen, weil es noch angenehm warm ist. Und mit einem Gläschen Wein ist das Ganze natürlich noch schöner. Leider ist mir vor einiger Zeit meine Solarplatte bei einem Sturm umgeweht und auf einen spitzen Stein gefallen. Jetzt hat sie nicht mehr die komplette Leistung, aber sie funktioniert noch. Wir haben immer gut geschlafen hier auf dem Platz. Wir waren 3 Nächte hier und dann ging es für uns weiter. Das soll es gewesen sein von diesem Stellplatz. Ich sage mal wieder Dankeschön fürs Zuschauen und bye bye, bis zum nächsten Mal.